Hey, Virginia! Seit wann trägst du eine Brille? Äh, schon immer. Ich trage noch maßens Kontaktlinsen. Kannst du mich eigentlich ohne Brille sehen? Ja, ich kann dich auch noch ohne Brille sehen. Nein, gib mal her, ich will es auch ausprobieren. Gib her! Ungern, aber da. Wow, du bist ja der Ur-Mauerwurf. Siehst du mich noch? Alter Schwede, darf ich bitte wieder meine Brille haben? Hol sie dir! Hol sie dir! Wer bist du? Was ist los? Nein, passt schon was, nur du.